Guten Abend und herzlich willkommen auf unserem YouTube-Kanal. Heute ist der 25. Sonntag im Jahreskreis. Das Thema an diesem Tag lautet: Bist du neidisch? Um besser verständlich zu machen, hören wir auch heute einen kleinen Teil aus dem Matthäus-Evangelium. Kapitel 20, Vers 1 bis 16. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. In jener Zeit erzählte Jesus seinen Jüngern das folgende Gleichnis. Mit dem Himmelreich ist es wie mit einem Gutsbesitzer, der früh am Morgen sein Haus verließ, um Arbeiter für seinen Weinberg anzuwerben. Er einigte sich mit den Arbeitern auf einen Denar für den Tag und schickte sie in seinen Weinberg. Um die 3. Stunde ging er wieder auf den Markt und sah andere dastehen, die keine Arbeit hatten. Er sagte zu ihnen: Geht auch ihr in meinen Weinberg, ich werde euch geben, was recht ist. Und sie gingen. Um die 6. und um die 9. Stunde ging der Gutsherr wieder auf den Markt und machte es ebenso. Als er um die 11. Stunde noch einmal hinging, traf er wieder einige, die herumstanden, und sagte zu ihnen: Was steht ihr hier den ganzen Tag untätig herum? Sie antworteten: Niemand hat uns angeworben. Da sagte er zu ihnen: Geht auch ihr in meinen Weinberg. Als es nun Abend geworden war, sagte der Besitzer des Weinbergs zu den Arbeitern und zu seinem Verwalter: Ruft die Arbeiter und zahl ihnen den Lohn aus, angefangen bei den Letzten bis hin zu den Ersten. Da kamen die Männer, die er um die 11. Stunde angeworben hatte, und jeder erhielt einen Denar. Als dann die Ersten an die Reihe kamen, glaubten sie mehr zu bekommen, aber auch sie erhielten nur einen Denar. Da begannen sie über den Gutsherrn zu murren und sagten: Diese Letzten haben nur 1 Stunde gearbeitet, und du hast sie uns gleichgestellt. Wir aber haben den ganzen Tag über die Last der Arbeit und die Hitze ertragen. Da erwiderte er einem von ihnen: Mein Freund, dir geschieht kein Unrecht. Hast du nicht einen Denar mit mir vereinbart? Nimm dein Geld und geh. Ich will dem Letzten ebenso viel geben wie dem Ersten. Darf ich mit dem, was mir gehört, nicht tun, was ich will? Oder bist du neidisch, weil ich zu anderen gütig bin? So werden die Letzten die Ersten sein. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, liebe Kinder, das Gleichnis von den Arbeitern im Weinberg provoziert. Warum? Jesus erzählt eine Geschichte, die unserem Gerechtigkeitsempfinden widerspricht. Ein Streit bricht aus. Die Arbeiter der 1. Stunde fühlen sich ungerecht behandelt und protestieren. Sie halten den Weinbergbesitzer die Parole vor:
gleicher Lohn für gleiche Arbeit. Dieser jedoch bestreitet, dass er irgendjemandem Unrecht zugefügt hat. Er habe vielmehr seine Vertragsverpflichtungen erfüllt und weist so den Protest zurück. Wir sind die Zuhörer. Ganz automatisch fühlen wir mit den mürrenden Arbeitern, wir erleben ihre Erwartung, mehr zu bekommen und die nachfolgende Enttäuschung mit. So wie das Gleichnis erzählt ist, können wir auch kaum anders, denn wir erfahren erst einmal nichts über die Absichten und die Ziele des Weinbergbesitzers. So werden wir in die Rolle des Richters versetzt. Wir fühlen uns herausgefordert, zu beurteilen, wer denn nun im Recht ist. Gott sagt, meine Gedanken sind nicht eure Gedanken. Doch für ein sachgerechtes Urteil müssten wir wissen, aus welchen Gründen der Gutsbesitzer handelt. Es sieht ganz danach aus, als wollte er den Streit provozieren. Denn er müsste ja nicht die Letzten vor den Augen der Ersten so großzügig behandeln. Er hätte dies ja auch im Verborgenen tun können. Dann wäre es erst gar nicht zum Streit gekommen. So werden wir, die Zuhörer, durch die Erzählung gleichsam in eine Falle gelockt. Wir werden gereizt, uns mit den erregten ersten Arbeitern zu ärgern, anstatt uns mit den letzten zu freuen. Ganz unwillkürlich sitzen wir über Gott zu Gericht und fragen, darf Gott seine Güte so ungerecht verteilen? Aber dann schlägt alles um. Der Gutsbesitzer fragt auch uns, oder bist du neidisch, weil ich gütig bin? Wir finden uns plötzlich einer Ungeheuerlichkeit verdächtigt und stehen jetzt selber unter dem Zwang, uns zu rechtfertigen. Sind wir wirklich von Neid bestimmt? Ist die Gerechtigkeit, die wir einklagen, nur unsere Habsucht? Denn im Neid über jene, die nur eine Stunde gearbeitet haben und denselben Lohn bekamen, habe ich etwas sehr Wesentliches übersehen. Diese Arbeiter waren wie alle anderen in aller Frühe dort. Sie haben genauso gewartet. Sie haben genauso gehofft, dass sie bald gerufen werden und arbeiten können. Aber sie hatten kein Glück, gleich bei den Ersten zu sein. Und sie haben vermutlich darunter gelitten, arbeitslos zu sein. Sie wollten arbeiten, genauso wie die anderen. Und sie hofften auch auf einen Lohn, der ausreicht, ihre Familie zu ernähren. Sollten sie dafür bestraft werden? Ist es nicht gerecht, dass sie denselben Lohn erhalten? Meine Gedanken sind nicht eure Gedanken. Wir sind sehr bestimmt von Leistungsdruck, dass wir auch unseren Glauben an unseren Leistungen messen wollen. Wir wollen belohnt werden für unsere Glaubensleistungen. Das sagt uns Gott. Eure Wege sind nicht meine Wege. Nicht erst die wirkliche Arbeit im Weinberg zählt bei Gott, sondern schon
das bereitwillige Warten auf den Marktplatz ist Gott wichtig. Nicht nur das Aktivsein als Christ zählt bei Jesus. Nein, er lohnt auch das andere genauso. Das einfach Dasein, das Offensein, bis ich gerufen werde. Das heißt, beides ist Jesus wichtig. Er braucht beides. Das aktiv hinausgehen und das still sich zurückziehen. Das Arbeiten und das Gebet. In dieser Welt sind Leistung und Lohn Absolutwerte. Hier ist es klar, dass der erste Arbeiter betrogen wurde. Aber was im Himmel zählt, ist die Liebe. Die Liebe einer Mutter Teresa, genauso wie die Liebe einer Mutter zu ihrem Kind. Die Liebe zur Schöpfung, genauso wie die Liebe zu den Flüchtlingen. Bei unserem Gleichnis bekommt also jeder das, was ausgemacht ist, auch der später gerufen wird. Wir müssen es uns immer wieder sagen. Letztlich können wir uns den Himmel, und das ist ja eigentlich der Denar, den sie bekommen, gar nicht verdienen. Wir haben kein Anrecht auf den Himmel, sondern es kommt auf Gottes Barmherzigkeit an. Oder bist du neidisch, weil ich gütig bin? Diese provozierende Frage will uns Gottes Güte und Barmherzigkeit neu zum Bewusstsein bringen. Jesus hat uns heute ein Gleichnis erzählt von Arbeiten, Lohn und Arbeit. Aber was er uns deutlich machen will, der ausgezahlte Lohn richtet sich eben nicht nach dem, was ihr tut. Es ist kein gerechter Lohn in dem Sinn, in dem der mehr leistet, auch mehr Himmel bekommt. Solange wir leben, ist die Möglichkeit, sich für Gott zu entscheiden. Es kann sein, dass jemand in der 11. Stunde sagt, ja, ich komme, und er wird am Ende diesen Denar als Belohnung bekommen, den Himmel. Es ist das Ziel unseres Lebens, das uns glücklich macht. Amen. Zum Ende möchte ich Ihnen noch einen kleinen Witz erzählen. 2 Möbelpacker sollten ein Klavier in den 8. Stock eines Hochhauses tragen. Schon nach ein paar Stufen stöhnt einer der beiden und sagt, ich muss dir etwas sagen. Der andere meint, konzentriere dich erstmal auf die Arbeit und sag es mir danach. Als sie oben angekommen sind, fragte der eine, was wolltest du mir denn vorhin sagen? Da antwortete der andere, ich wollte dir sagen, wir sind im falschen Haus. Ich danke Ihnen sehr herzlich für Ihren Besuch und Ihr Interesse an diesem Gedanken zum heutigen Tag. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Sonntag, eine gute Woche und bleiben Sie gesund. Ich würde mich sehr freuen, wenn wir uns hier auf diesem Kanal am kommenden Samstag wiedersehen würden.